Hey Tobi. Jetzt nicht vorbeikommen, wir kriegen Glas. Schule. Adi, ich gebe dir 10 Euro, wenn du die Hand drunter hältst. Ist nicht heiß, sieht nur so aus. Und wenn die Hand immer noch bei den 10 Euro hättest du danach in die Schelle geben. Das ist mein eigenes Lagerfeuer. Das sieht aus wie die Ghost Rider, Alter. Wie die Schuhe von Ghost Rider. Das Haus. Guck mal an. Das ist richtig hardcore. Wie ist noch immer drauf. Was ist echt der Hammer, ja? Oder was stinkt wie Sau und ist die größte Umweltabfackelei, die es gibt, ey. Ey, es stinkt so pervers, ey. Das stinkt so pervers. Ja. Sieht man gar nichts, ey. Kleb's an anderen.